नहीं जी, जैसा मैंने आपको पहले भी कई दफ़ा बताया कि आज 22 मार्च 2025 को हम जमात अहमदिया के नौजवान, बुज़ुर्ग, बच्चे यहाँ एक ऐसे मुकाम पे खड़े हैं जो फ्रैंकफर्ट जर्मनी का सबसे मशहूर मुकाम है, साहिल बाज़ार। यहाँ हफ्ता वाले दिन लाखों अफराद पूरी जर्मनी से और बहुत सारे टूरिस्ट मुख्तलिफ ममालिक के यहाँ सुबह से शाम तक घूमते हैं, दुकानों से कुछ खरीदते हैं। यहाँ आज हम जो पैगाम है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तौहीद का, वो पहुँचा रहे हैं इन लोगों तक। ये जो लोग यहाँ घूम रहे हैं, इनमें से जो नेक रूह हैं या जिनको दिलचस्पी है वो आकर सवाल करते हैं और फिर वो जवाब लेते हैं, डिस्कशन चलती है। ये अब दो लोग जो जर्मन हैं वो यहाँ खड़े हैं और डिस्कशन कर रहे हैं। यहाँ भी हमारे सामने एक जर्मन है, बड़ी दिलचस्पी के साथ हमारे जो मुरब्बी हैं पुराने तारक साहब, मौलाना, पूरा नाम तो इस वक्त ज़हन में नहीं रहा, इनका जो क्वेश्चन आंसर जर्मन में ये इस वक्त चल रहा है और ये लोग जो हैं बड़ी दिलचस्पी के साथ जो मालूमात इस्लाम के हज़रत मसीह मौला इस्लाम जैसे उनका वो बता रहे हैं। Ja, und als er kam, dann die Muslime waren in 73 Gruppierungen geteilt worden. Das ist die eine Ähnlichkeit, wo Jesus ist. Und wir sind eine reformierte Gemeinde, die bitte, setzen Sie nicht alle in eine Gruppe. Nein, das habe ich jetzt gerade gesagt. Ihr seid offensichtlich ganz anders. Wir sind eine reformierte Gemeinde und wir glauben, Nummer 1, ich sage Ihnen, was Jesus gesagt hat, Nummer 1, wir glauben, jeder Mensch hat diese Religion und Meinungsfreiheit. Die anderen Muslime glauben, was hat er reformiert? Er hat gesagt, die anderen Muslime glauben auch in Saudi-Arabien, auch in Ägypten, auch in Iran. Wenn jemand Muslim sagt, ich bin von meinem Glauben Islam enttäuscht, ich werde gerne zu Christen konvertiert werden, für ihn gibt es ja eine Todesstrafe. Aber wir glauben, ein Mensch ist jederzeit frei. Ich bin heute Muslim, morgen kann ich Christen, übermorgen kann ich Jude werden und übermorgen kann ich ein Buddhist werden. Am Ende sage ich ihm, ich bin Atheist, ich bin gottloser Mensch. Natürlich, ich habe das selbst entschieden. Es soll kein Zwang sein. Er hat gesagt, alle diese ganze islamische Umma sind auf dem Falsch, die sind gegen, weil der Koran sagt, lass den gläubig sein, der will, und lass den ungläubig sein, der will, und es soll kein Zwang im Glauben. Dann hat er gesagt, jeder Mensch hat volle Freiheit, seine Glauben zu wechseln oder ohne Glauben zu leben oder mit Glauben. Deswegen ist auch die Notwendigkeit gewesen, dass er gekommen ist. Ja, aber man muss doch mal vom Grundsatz her ausgehen, ob jetzt ein Messias oder kein Messias. Ein Messias brauchen wir, ja, das ist schon klar. Aber jeder Mensch ist seit Adam und Eva, ja, mit Gott in eine Trennung geraten. Ja, durch die Sünde, durch den Betrug, durch die Lüge. Und die geschieht nicht, indem ich irgendwo etwas stehle, sondern wenn ich nur denke, ich könnte dem was stehlen. Also schon im Kopf, Jesus sagt, du hast nicht Ehebruch betrieben, indem du mit einer anderen Frau im Bett warst, sondern wenn du es nur gedacht hast. Wir sind Männer, ja? Wir sind Männer. Du auch. Imam auch mal. Ja, wir gucken hier und dann kommt so eine schöne Frau, ja, dann kann ganz schnell im Kopf passieren. Oh, ja? Da fängt es schon an. Und wenn ein Mensch erkennt, egal wo er herkommt, ob er Muslim ist, ob er aus dem Hinduismus kommt, Buddhismus, ob er Christ ist, egal wie die Religion sich nennt, die Religion ist vollkommen egal, sage ich jetzt erstmal. Es geht darum, wieder eine Verbindung zu Gott zu haben. Und eine Verbindung zu Gott bekomme ich nur, indem ich feststelle, ja, ich bin schuld an dieser Trennung. Nicht Gott hat den Mensch betrogen, sondern der Mensch hat Gott betrogen. Das muss ich erstmal erkennen. Wir sind alle schuldig vor Gott. Und wir benötigen alle die Gnade Gottes. Weil Gott will Frieden mit uns. Das sagt dann so sagt er dann auch aus. Ja, ich brauche Frieden mit Gott. Mein Leben hier auf dieser Erde ist demnächst zu Ende. Und dann kann ich mich nicht mehr entscheiden. Ich muss mich hier auf dieser Erde entscheiden, Frieden mit Gott zu bekommen. Und das bekomme ich, indem ich nicht an irgendeine Religion glaube, sondern indem ich zunächst einmal glaube, dass es Gott gibt, ja? Indem ich selber meine Schuld vor Gott einsehe, ja? Indem ich Kontakt mit Gott aufnehme und sage, vergib mir. Ja? Das
die Basis. Alles andere kommt danach und es wird sich zeigen. Aber er sagt, also die Muslime sagen, es gibt keine Offenbarung, es gibt keine göttliche Mitteilung und es gibt keine Möglichkeit, mit Gott zu kommunizieren. Er sagt, nein, der Gott ist alle Zeiten für uns da und jeder Mensch hat die Fähigkeit, mit Gott zu kommunizieren. Wenn er so an Gott wendet, wenn er ernsthaft zu Gott betet, dann wird Gott ihm antworten. Und deswegen hat er uns, unsere Reformgemeinde, mit einem lebendigen Gott vertraut gemacht. Und was heißt lebendigen Gott? Gott war niemals tot. Aber wir erklären, er ist tot. Nein, Gott war von Ewigkeit zu Ewigkeit ein lebendiger Gott. Und lebendiger Gott heißt bei uns, dass es gibt keine Einbahnstraße, sondern Gott reagiert. Wenn wir zu Gott wenden, er reagiert, er antwortet. Und dann sagen wir natürlich, oh Allah, wir sind schwach, wir sind sündig, wir haben Fehler gegangen. Oh Gott, du bist gnädig, vergib uns. So sagte er, Allah ist lebendig und es gibt viele Kinder, viele Frauen, viele Mädchen, viele Männer, also die wirklich erlebt haben, ja, es gibt einen Gott. Es gibt einen Gott, der da für uns da ist. Gott spürt man ja zum Beispiel in Gebetserhörung. Ja, wir haben das schon so oft erlebt. Meine Frau ist mit dem Auto schon gefahren, ohne dass Benzin im Tank war. Oh. Ja, sie hatte trocken gefahren. Es war abends, sie hatte nicht mehr, was hat sie gemacht? Sie hat gebetet und das Auto fuhr. Ja. Kann Gott Wunder tun, manchmal ganz einfach. Ja. Ein ganz einfaches Wunder. Oder man erlebt in jedem Tag. Wir haben einen Bekannten, der hatte einen schweren Autounfall. Und er lag auf Leben und Tod in der Klinik. Und da ist die gesamte Gemeinde zusammengekommen und alle zusammen haben gebetet. Ja. Und dann haben die aus dem Krankenhaus gemeldet, es wäre ganz komisch gewesen. Auf einen Schlag, auf einmal wäre der Zustand besser geworden und es wäre ihm besser gegangen. Da hat man kontrolliert, wann war das. Das war die Uhrzeit, wo gebetet wurde. Ist ein Zeichen dafür, dass es Gott gibt. Ja? Wenn keine Reaktion, wenn es kein Gott gibt, gibt es auch keine Reaktion. Aber wenn ich diese Hunderttausende von Menschen hier sehe, dann tut es mir leid in meinem Herzen, zu wissen, dass ein Großteil von denen alle verloren ist. Weil sie nicht an Gott glauben. Sie glauben nicht. Fragt mal jemanden in Deutschland, ob er an Gott glaubt. Seine Notwendigkeit war deswegen da,